Mozi Mabuse ist dafür bekannt, sich und ihren Style regelmäßig zu verändern. Immer wieder überrascht die gebürtige Südafrikanerin mit neuen Frisuren oder ausgefallenen Outfits. Besonders als Jurymitglied der Tanzshow Let's Dance ist bunte Kleidung beinahe ein Muss. So überrascht sie uns auch diesmal mit einem atemberaubenden Look. In ihrem bodenlangen Rock mit großzügiger Blumenverzierung kombiniert mit einer grünen One-Shoulder-Seidenbluse ist sie ein wahrer Blickfang. Überzeugt von ihrem Outfit teilt die Tänzerin diesen auch gleich mit ihren Fans auf Instagram. Doch diese sind sich bei der Kleiderwahl der 37-Jährigen teilweise etwas uneinig. Entschuldige bitte, aber ich finde das Oberteil furchtbar. Der Rock ist super schön und deine Haare sind richtig toll. Wow. Oder? Warum trägst du so unvorteilhafte Oberteile? Und? Wer hat den Rock ausgesucht? Aber das Oberteil ist mega. Ist in den Kommentaren zu lesen. Andere wiederum sind absolut begeistert von Mozzis Look und schreiben Super tolles Outfit und die harmonischen Farben. Der Hammer. Wie eine Göttin. Und? Du siehst granios aus. Wunderschön. Und auch wir finden. Mozzis sieht einfach toll aus. Die fröhlichen Farben und das bunte Blumenmuster läuten glatt die Frühlingszeit ein.